Josef von Eichendorf, Mondnacht Es war, als hätt der Himmel die Erde still geküsst, Dass sie im Blütenschimmer von ihm nur träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, Es rauschten leis die Felder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, Flog durch die stillen Lande, als flüge sie nach Haus. Der Heer ist mit einer Flügel aus Roche verletzen wir uns an die Flügel aus. Und wenn wir die Flügel aus den Flügel aus kümmern, dann was sie im Flügel aus. Es war immer noch sie, dass sie die Flügel auswärts werden. Und dann ist es jetzt in die Flügel aus. Untertitelung des ZDF, 2020